Der Primaris Battle Leader Haldor Eispelt braucht ein wenig Unterstützung. Und wie man sieht, bekommt er Hilfe von etwas Gewaltigem. Wenn ihr wissen wollt, was, dann bleibt dran und schaut euch das folgende Video an. Hallo und herzlich willkommen hier auf diesem Kanal. Heute mit einem kleinen Umbauvideo. Und zwar habe ich mich dabei inspirieren lassen von diversen Bildern im Internet. Wenn man da mal unter Space Wolves Knight guckt, findet man sehr, sehr schicke Modelle. Allerdings alle mit so einem Wolfskopf, den es so von Games Workshop nicht gibt. Und ich möchte gerne ein Space Wolf Knight bauen, nur aus GW-Teilen. Im ersten Schritt baue ich hierfür die Donnerfaust um und hier sieht man einmal in meiner linken Hand das Standardteil und hier schon das neu gebaute Teil. Ich verwende jetzt hier Teile vom Dreadnought, der ja so Eiskristalle oder so Krallen aus Eis hat, wie man hier sieht. Insgesamt sind das 3 Stück, die an so einem großen Wolfskopf dranhängen, und ich schneide jetzt hier als erstes mit dem Seitenschneider aus, einmal zwischen diesen Krallen und einmal oben schon großzügig abschneiden, damit die eigentliche Kralle nicht beschädigt wird, und dann ganz langsam immer weiter dem Punkt nähern, den man im Endeffekt dann haben möchte. Dann das Ganze mit Schleifpapier, Pfeile oder sonstigem schön glatt schleifen. Und das Ganze machen wir jetzt hier auch mit dem vorigen Teil. Da knipse ich einmal diese Platte unten ab, setze danach nochmal einen Schnitt so hinter dem oder vor dem ersten Gelenk ist es hier. Und gucke auch, dass ich dann wieder entsprechend mit Sandpapier anfange, alles schön glatt zu schleifen, um die Teile gleich am Ende zusammenzufügen. So, einmal kurz schauen, ob es passt und ob der Winkel soweit stimmt. Das sieht hier in dem Falle gut aus. Ich habe jetzt bei den anderen Krallen jeweils irgendwie einen anderen Winkel gehabt. Das sieht so ein bisschen interessanter aus dann, wenn nicht jede Kralle gleich ist. Einfach mit hier mit dem Revell-Kleber jetzt die ganze Sache benetzt und eine Zeit lang zusammengedrückt. So lange warten, bis der Kleber haftet, und dann ein wenig die Kralle ausrichten. So, und dann ist das Teil schon fertig. Hier habe ich schon den Daumen einmal umgebaut, und um jetzt so die ein oder andere Lücke noch zu schließen, nutze ich jetzt hier einmal Sekundenkleber. Den habe ich hier auf so eine CD aufgebracht, und mit einem kleinen Zahnstocher verteile ich das Ganze jetzt in den Ritzen. Das ist eine Möglichkeit, um kleine Lücken zu schließen. Es gibt noch diverse andere. Ich habe ein Video über das Schließen von Lücken gemacht. Das verlinke ich euch jetzt einmal oben. Da kann ich als Überraschung schon sagen, dass unter anderem dabei rauskommt, dass Kerzenwachs auch eine sehr, sehr gute Lösung zum Füllen von diesen Lücken ist. So, das Ganze wird jetzt hier nochmal mit einer Feile schön glatt geschliffen. Und dann klebe ich mit Revell-Kleber die Finger an die Handfläche. So, die Krallen sind jetzt unterschiedlich ausgerichtet, nicht alle gleich. Jetzt kommt noch der Daumen dran. Der ist theoretisch beweglich, macht den allerdings fest. Ansonsten hat man nur am Ende Probleme beim Grundieren und Bemalen. So, und damit ist die Hand soweit fertig. Allerdings, wenn man jetzt die Panzerung aufklebt, finde ich sie doch ein bisschen langweilig. Und da habe ich mir überlegt, was kann man noch irgendwie machen, um das noch ein bisschen Space Wolfiger zu machen.
Und da kam mir die Idee, vielleicht kann man nicht diesen Wolfskopf oder Schädel vielleicht noch mit so einem Dorn da aufbringen. So ein bisschen wie bei Assassin's Creed, so als versteckte Klinge, nur dauerhaft ausgefahren. Und ich habe noch genug von diesen Teilen gehabt und unter anderem ja auch ein Teil, wo nur noch die Spitze in der Mitte da war. Und das habe ich dann so ein bisschen angepasst, so dass ich das hier auf die Panzerung aufbringen konnte. So, das Teil ist jetzt fest. Im oberen Bereich passt sich der Schädel gut der Wölbung an. Weiter unten ist jedoch eine sehr, sehr große Lücke zu erkennen. Da nützt auch kein Sekundenkleber, um die jetzt irgendwie zu stopfen. Da nutze ich jetzt Green Stuff. Das sind 2 Komponenten. Die schneide ich jetzt hier einmal aus, packe das Ganze gut wieder ein. Den mittleren Teil nehme ich aus, weil der schon dauerhaft oder länger verbunden ist und schon ausgehärtet ist. Dann drehe ich das Ganze jetzt hier immer so lange und knete das hier, bis das Ganze wirklich komplett grün ist. Hier ist es eigentlich immer sehr, sehr gut, wenn man die Finger so ein bisschen mit Wasser befeuchtet. Jetzt habe ich hier auch so einen Wasserpott stehen. Ansonsten klebt das Zeug wie Gift an den Händen. Macht mir jetzt hier ein Stück ab, setzt das hier ein und habe dann jetzt hier so ein Zahnarztbesteck, um das ein bisschen da ja einzubringen und in die richtige Form zu schaffen. Zwischendurch macht es, wie gesagt, immer Sinn, das Werkzeug etwas zu befeuchten, weil Liquid Green Stuff ansonsten da festklebt. Und wenn man das ein bisschen ja, mit Wasser benetzt, dann schafft man damit auch gleich eine bessere und glattere Oberfläche. Nach ca. 12 Stunden ist Green Stuff ausgehärtet und ich klebe jetzt die Panzerung auf den Handrücken auf. Und damit ist der Umbau der Donnerfaust fertig. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bleibt dran und wir wollen mal schauen, was es noch so für Umbaumöglichkeiten bei diesem Knight gibt.